Es war ein wunderschöner Tag am See. Na los, fang das Stöckchen! Oh, fuck! Au! Und sie? Alles okay bei dir? War ein wunderschönes Mädchen. Ich bin Jack. Brenda. Es war Liebe auf den ersten Blick. Sie dachten ihr Glück halt ewig. Doch das junge Glück war schnell verweht. Brenda, hol mir mal ein Bier! Hol dir dein scheiß Bier aus Selber! Dann kam er. Brenda? Er war kein Mann. Brenda? Er war keine Frau. Brenda, wo steckst du verdammt nochmal? Er war ein... Das ist nicht das, was du denkst, Jack. Besen. Jack! Weißt du, ich kann das noch nicht. Das ist alles noch so neu, verstehst du? Ich muss weg! Lass deine verdammten Borsten von ihr! Wieso sagst du nichts? Jack, er ist doch nur ein Besen. Er ist nicht nur ein Besen. Er ist nicht nur ein Besen. Lass ihn in Ruhe! Lass ihn in Ruhe! Lass ihn in Ruhe! Brenda, es tut mir leid. Ich liebe dich! Es ist zu spät, Jack! Du musst dich entscheiden, Brenda! Er! Oder ich! Es tut mir leid! Nein! Nein! Die Sonne. Der Besen. Demnächst im Kino. Nein! Hahaha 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 No No Oh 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 Gah